Böyle Allah-u Teala oraya aşk meyavu ziyade bak inşallah. Allah aşkınızı artırsın. Amin. Sevginizi, muhabbetinizi artırsın. Şeyhimizin bereket hürmetine elhamdülillah. Allah yar gönülde. Kansın her tutun. Allah. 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 Allah, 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 Allah.
Yok yok yok. Abi. Allahu ekber, Allahu ekber. Allahu ekber, Allahu ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر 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 الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر الله أكبر. سمع الله لمن ربنا ولك الحمد. الله أكبر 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 الله أكبر. الله أكبر الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. سبحانك يا عظيم، سبحان الله. علينا بالإسلام يا ربنا لك الحمد. الحمد لله. الله أكبر. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا سبحان الله العظيم حمدي بكرة واصيلا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. سبحان الله العلي الآل الوهاب. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة ورحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. آمنا بالله صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا واعفو عنا واغفر لنا وارحمنا واهدنا واصلنا واصلح شأننا وشأن المسلمين وانصرنا على القوم الكافرين وانصر سلطاننا سلطان المسلمين. حرمة من انزلت عليك سورة الفاتحة. الله أكبر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتراه، بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون. الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش، ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع، أفلا تتذكرون. يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره ألف سنة مما تعدون. ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم. الذي أحسن كل شيء خلقه، وبدأ خلق الإنسان من طين، ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين، ثم سواه ونفخ فيه من روحه، وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. وقالوا أإذا ضللنا في الأرض أإنا لفي خلق جديد، بل هم بلقاء ربهم كافرون. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم، ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها، ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا، إنا نسيناكم، وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون. إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. الله أكبر. الله أكبر.
تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه وجعلناه هدى لبني إسرائيل وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون أولم يهد لهم كما أهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآياتنا فلا يسمعون أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم أفلا يبصرون ويقولون متى هذا الفتح إن كنتم صادقين قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينظرون فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر لا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على
محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. صل يا ربي وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى آل كل أجمعين. الحمد لله رب العالمين، على أشرف العالمين سيدنا محمد الصلوات، على أفضل العالمين سيدنا محمد الصلوات، على أكرم العالمين سيدنا محمد الصلوات. صلوات الله تعالى على كل أنبياء ورسل وجميع الخلق على محمد وعلى آل محمد عليهم وعليهم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. رضي الله تبارك وتعالى عن ساداتنا أصحاب رسول الله أجمعين، وعن التابعين بإحسان، وعن الأئمة المجاهدين الماضين، وعن العلماء المتقين، وعن الأولياء الصالحين، وعن مشايخنا في طريقة النقشبندية العالية. قدس الله تعالى روحهم الزكية، ونور الله تعالى علينا البركات وفي مضادهم دائما، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. فاتحة. السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسولنا محمد سيد الأولين والآخرين، مدد يا رسول الله، مدد سادة أصحابه ورسوله، مدد يا شاء الله دستور، ولا شاء الله فازد أحسن شاء الله محمد صلى الله عليه وسلم. Ist das genug? Er fragt, ob das nicht genug ist, das hier. Okay. Ich glaube, er hält das für genug. Also so ist es. They can put from this side. We have another one for him. We have a chicken for the video. In this video, guck mal da. Okay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسولنا محمد سيد الأولين والآخرين. مدد يا رسول الله، مدد يا سادات وأصحاب رسول الله، مدد يا مشايخنا الدستور وإن شاء الله فأزرع سيدنا محمد وعلى الحقان مدد طريقتنا الصحبة والخير في الجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل تعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. الله عز وجل this آية describe He created us from one man and woman and make us tribe and nations, but for this, which one most acceptable for Allah? The who is has fear from Allah. Allah Jalla Jalaluhu sagt im Heiligen Koran, dass er uns geschaffen hat aus einer Frau und einem Mann und hat uns zu Sterben gemacht und der Beste von uns ist derjenige, der Allah am meisten fürchtet, der am meisten Gottesfurcht besitzt. No, this verse before 1400 years ago, that time it was such a big thing for a human being to say this for people. Und dieser Vers, der ist vor über 1400 Jahren hinabgesandt worden, und in dieser Zeit war so eine Botschaft eine sehr große Sache, eine ganz spezielle Information für die Menschheit. They don't have any idea to make to accept anyone from lower part, lower people, higher people. They thought they are only human being, other not human being. In dieser Zeit hatten die Hochstehenden in einer Gesellschaft nicht mal den Gedanken daran, die in der Gesellschaft niedrig stehenden Menschen zu akzeptieren. Es war all around the world, not only in one place. Whole idea was like this. Und in dieser Zeit war diese Idee und diese Art überall auf der Welt verbreitet. In allen Völkern. For this and to say this, now these days there are people, they thought they are civilization and they are proud for this civilization. We are making a human being to be do anything. Nobody can say anything for them, and they thought they are like this from thousands of years. No, only maybe for 50, 60 years become like this. Und jetzt fängt es an, dass das, was der Islam und der Prophet sallallahu alaihi wasallam schon vorher gebracht hat, diese Idee, ja, diese Zivilisation, worauf die jetzt so stolz sind, dass sie das gebracht haben, ja, dass sie denken, das hätten sie schon seit ganz langer Zeit gebracht, aber diese Ideen sind bei denen erst angekommen vor ca. 60 bis 70 Jahren. Und im Koran war das schon vor 1400 Jahren. This is different between human being law and heavenly law. Und da kann man den Unterschied sehen zwischen Regeln, die die Menschen machen, und zwischen den Regeln, die vom Himmel hinabgesandt werden. Who normal human being law, they many times they can make things for color of people
for language or people, for shape of people. They can do any law like this for their law, own law, every time they change. Ja, und so machen sie verschiedene Gesetze für das Aussehen der Menschen und die Herkunft der Menschen, die Sprache der Menschen. Aber die Gesetze, die sie bringen, die verändern sich immer stets und sie können sie verändern, wie sie wollen. For they are not a creator, they are a creature, and the creature cannot know what is good, what is not good for situation. Every time they are changing. Denn das liegt daran, denn sie sind nicht der Schöpfer, sondern sie sind die Schöpfung selbst. Und die Schöpfung weiß nicht, was gut für sie ist. Ja, sondern der Schöpfer weiß, was gut für die Schöpfung ist. Und so sind die selbstgemachten Regeln so beschaffen, dass sie sich immer verändern und die Menschen die immer weiter verändern. But heavenly law, Allah, He created us. He know what He done, how He created us, what, who, from where we are, what we are. All this He know and He put best rule for us. Und wer kennt uns am besten? Das ist unser Schöpfer Allah Jalla Jalaluhu. Er weiß ganz genau, woher wir kommen, wohin wir gehen, wer wir sind, wie wir sind. Und er hat uns natürlich dann die besten Regeln, das beste Regelwerk, die beste Richtlinie für uns gebracht. Und das, this before more than 1,000 years, this verse ayah, it was given for prophet to make people be knowing what is best, what is good, what is not good. Und so kam zum Beispiel dieser Vers, den der Prophet sallallahu alaihi wasallam bekommen hat vor über 1400 Jahren, um den Menschen zu sagen, was richtig ist, damit sie wissen, was gut ist und was falsch ist. There's many ayat, but this is enough for human being to accept reality of our Creator. Und es gibt natürlich sehr viele mehr ayat und Verse, die offenbart wurden, aber dieser eine Vers ist schon genug, um die Realität zu verstehen von unserem Schöpfer. The people accept it and know it is good for them, it will be peace for humanity. Und wenn die Menschen diesen Vers akzeptieren und verstehen, was gut für sie ist, dann wird Frieden für die ganze Menschheit herrschen. Well, they will know nobody better than other with shape or with color or man or woman or child or old. All this not important, only important thing to be accept Allah and to be respect Him. Denn durch diesen Vers verstehen die Menschen, dass nicht die äußere Form eines Menschen wichtig ist, nicht wichtig ist, wo sie herkommen, ja, zu welcher Rasse sie gehören und dass es nicht wichtig ist, ob sie männlich sind oder weiblich sind, dass es nicht wichtig ist, ob es ein Kind ist oder eine ältere Person, sondern dass es wichtig ist, ob sie ihren Herrn fürchten, ob sie Allah fürchten, ja, ob sie Allah fürchten und das akzeptieren, was er gebracht hat. Ihn respektieren. Und ihn respektieren. And to this fear from Allah, what is fear from Allah? Allah
Mu'min believer not fear from Allah. What and meaning this to fear? To fear to make Allah not happy with him. Und was bedeutet es, Allah zu fürchten? Es bedeutet nicht in dem Sinne, dass man Angst hat, sondern es bedeutet, dass man fürchtet, dass Allah mit einem nicht zufrieden sein könnte. Because Allah is from beginning of Quran, Bismillahir Rahmanir Rahim, by name of Allah, the most merciful, they said. Denn Allah ist wahrlich so, wie es auch direkt am Anfang vom Koran steht, Bismillahir Rahmanir Rahim, dass Allah der Allbarmherzige ist. So, man not from fear from Allah, he will punish us, he will put this, that, but fear to make Allah not happy with him. Und deswegen fürchtet ein Gläubiger nicht, dass Allah ihn bestraft, sondern er fürchtet, dass Allah mit ihm unzufrieden sein könnte. And Allah happy with all people who make mistake and ask for forgiveness. Und Allah ist mit allen Menschen zufrieden, die Fehler machen und dann anschließend aber um Vergebung bitten. Because he's most famous attribute is mercy. Denn das bekannteste Attribut, die bekannteste Eigenschaft Allahs ist seine Barmherzigkeit. Well, Prophet sallallahu alaihi wasallam saying one hadith about, he said, if you not doing mistake and ask for forgiveness, you are like angel. Allah will create people to make mistake and to forgive them. Denn der Prophet sallallahu alaihi wasallam hat in einer Überlieferung gesagt, dass wenn die Menschen keine Fehler begehen würden, dann würde Allah diese Menschheit wegnehmen und eine Menschheit bringen, die Fehler macht und um Vergebung bittet. For this Tariqa giving people good tidings about this, not make people hopeless, not have anything from mercy of Allah. They forget this. The many people, they make people too afraid. Oh, Allah will send you like this, he will do like this for you. No, we are, alhamdulillah, we are not hopeless. We are know his mercy. Und so sind es die Talikats, die den Menschen die frohe Botschaft bringen und dafür sorgen, dass die Menschen nicht hoffnungslos sind und die Menschen immer wieder an die Barmherzigkeit Allahs erinnern, nicht wie andere, die den Menschen die Hoffnung nehmen und ständig sagen, wenn ihr das macht, dann passiert das und das und dies und jenes und dann wird das auf euch kommen. Nein, wir machen die Menschen nicht hoffnungslos, sondern wir erinnern die immer stets an die Barmherzigkeit von Allah. The most of these people making people to not hope anything from Allah, forgiveness, and Allah is happy to be forgiveness, to happy to make people to forgive people. Und diese Menschen, die wir gerade eben erwähnt haben, ja, sie machen, dass die Menschen keine Hoffnung mehr haben gegenüber ihrem Schöpfer, gegenüber Allah. Aber Allah, Jalla Jalaluhu, ist immer glücklich, wenn er seinen Dienern vergeben kann. And this is what nowadays, unfortunately, many people, they are accepting that and not when somebody saying good something for them, they say no, you are wrong. But this is from Prophet sallallahu alaihi wasallam.
Und so gibt es leider sehr viele Menschen in dieser Zeit, die diese negativen Sachen akzeptieren. Und wenn dann jemand zu ihm sagt, nein, das ist nicht so, ja, sondern ihn an die Barmherzigkeit, an die Vergebung erinnert, ja, dann glauben sie es nicht, akzeptieren es nicht. Obwohl das genau das ist, was vom Propheten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam gebracht wurde. Without his Shafa'a, nobody can save himself from hell. Und ohne die Fürsprache von Prophet Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kann keiner sich selbst von der Hölle retten. So they thought there are no religion, there are no Quran, and they pray and said, we no need for anybody to interfere with us. We can do without, no need for Shafa, no need for Prophet, no need for anything. We will we do this everything, and we will be they don't know even if they can be in Jannah or not, but they thought they will save themselves. Und diese Leute, sie denken, dass sie die Religion kennen, sie denken, dass sie den Koran kennen, und sie beten. Ja, vielleicht wissen sie auch etwas darüber, aber sie verlassen sich darauf, dass sie retten wird von der Hölle, und sie denken, dass sie dadurch in Sicherheit sind, durch ihre eigenen Taten. This is a very dangerous thing they do. They make, they said that one thing in this world, they said Russian roulette, they put one bullet and they make it roulette, and this not one, they put five, one always. Ja, und diese Leute, die denken, dass sie sich selbst retten können, ohne die Fürsprache von Prophet Mohammed, ja, sie begeben sich in eine sehr, sehr große Gefahr. Was machen sie? Sie spielen russisches Roulette, aber nicht mit einer Kugel im Magazin, sondern mit fünf Kugeln im Magazin. No chance for them. Das bedeutet, hundertprozentige Chance, dass sie verfehlen, also dass sie draufgehen werden. Because when angel of death coming, that time many people they know this one man in bed of death, they are speaking something with people, and so Shaitan coming and he stand there, and who don't have good relation, who good relation with Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, accepting and asking Shafa, Shaitan can easily make them end of life to go without Iman. Und viele Menschen, die kennen das, dass wenn jemand stirbt, dann fängt er an, Sachen zu sehen und mit vielleicht mit Menschen, mit Wesen zu kommunizieren. Und bei den Menschen, die keine Beziehung haben zum Prophet sallallahu alaihi wasallam und nicht auf seine Fürsprache vertrauen, da kommt Shaitan stattdessen und versucht sie oder wird sie im letzten Moment noch von ihrem Weg abbringen, sodass sie ohne Glauben von dieser Welt gehen werden. And if nothing, only Shaitan will be appear there and they will be accept what he said and they will go without Iman. Und wenn sie diese Fürsprache vom Prophet sallallahu alaihi wa sallam nicht haben, dann wird nur Shaitan da auftauchen und sie werden auf ihn hören, was er ihnen sagt, und sie werden ohne Glauben, ohne Iman im Herzen dieses Leben verlassen. But who has
asking Shafa and he accept this, so it will appear when Shaitan appear there one good shape man, and they told him to not listen to him, listen to me, and he will go with Iman, and this who appear like this, his good deed from him and Shafa Prophet sallallahu alaihi wasallam. Und diejenigen, die auf die Shafa'a vom Propheten sallallahu alaihi wasallam vertrauen, sie werden in diesem schwierigen Moment die Unterstützung bekommen von einem wunderschönen Mann, der dann auftaucht. Sobald Shaitan kommt, wird auch dieses wunderschöne Wesen, dieser wunderschöne Mann, wie Maulana gesagt hat, wird auftauchen und sagen, hör nicht auf Shaitan, und wird ihn dann führen, sodass diese Person mit Iman von dieser Welt geht. Und diese Person, dieser Mann, was ist das? Das sind seine guten Taten und die Shafa'a, die Fürsprache vom Propheten sallallahu alaihi wasallam. This is Prophet sallallahu alaihi wasallam hadith who is told us what we will see, what we will look, see in last time of our life. This Prophet sallallahu alaihi wasallam described this, and everybody must take lesson and careful to do something maybe they must put chance for themselves to be safe. Und das, was wir gesagt haben, ist die Beschreibung von Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, der beschrieben hat, wie die letzten Minuten eines Menschen auf dieser Welt aussehen und was er erleben wird. Und wir müssen dafür sorgen, dass wir für uns selber eine gute Chance aufbauen, damit wir uns dann in dieser Zeit retten können. This is the most important thing, love of Prophet sallallahu alaihi wasallam, love of awliya Allah and the mu'minin inshallah. Und deswegen das Wichtigste ist, dass wir den Propheten lieben sallallahu alaihi wasallam, dass wir Liebe haben für die Heiligen, für die awliya Allah, und Liebe für die Gläubigen, die mu'minin. This is what Allah teach people not to make only for material without any spiritual thing. It will be only when material will be here, spiritual going to Akhirah. Without spiritual, you cannot find any benefit for you. Deswegen dürfen wir nicht nur für diese Welt arbeiten, für das Materielle, sondern müssen uns auch um die Spiritualität kümmern. Denn das Materielle, davon haben wir nur hier auf dieser Welt etwas. Und das Spirituelle, das bleibt mit uns. Und das werden wir immer haben, auch bis ins Achira, bis ins nächste Leben. Alhamdulillah, we are all gathering here for sake of Allah. Allah, inshallah, make our spiritual power, Iman, strong, inshallah. Und wir sagen Alhamdulillah, dass wir uns hier versammelt haben. Wir versammeln uns alle hier für die Ehre von Allah, Jalla Jalaluhu. Und möge Allah unsere Spiritualität stärken und uns einen starken Iman geben. To get a strong iman, we must be respectful first for Allah, for Prophet sallallahu alaihi wasallam. Und um starken Iman zu kommen, müssen wir Allah respektieren als Ersten und dann natürlich auch unseren ehrenwerten Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. People who not believe that, sometimes they respect, sometimes not respect,
But Mu'min always they always have good behavior, respect for everything. Unter den Ungläubigen, die Menschen keinen Glauben im Herzen haben, gibt es manche, die respektvoll sind und manche, die nicht respektvoll sind. Aber es gehört zu dem Attribut eines Gläubigen, dass sie, die Gläubigen waren immer Menschen, die alles respektiert haben. And it's becoming from not respect, not accept spirituality. Und woher kommt die Eigenschaft der Respektlosigkeit? Es kommt daher, wenn jemand keine Spiritualität hat. Because spirituality giving test for lezzat. For everything we do. Und die Spiritualität, die testet uns in allem, was wir tun. Und die Spiritualität, die gibt uns Geschmack, ein Geschmack in allem, was wir tun. Also dass die Sachen, die wir tun, dass wir die genießen können, dass sie schön sind. Yesterday I was saying. Before 25 years ago or 27 years ago, we have been. I visit America, and there was eating nothing test at all. Und vor 25 Jahren circa habe ich Malika besucht. Amerika. United States. Sorry? United States. United States. Vor circa 25 Jahren habe ich die USA besucht und dort hat das ganze Essen überhaupt gar keinen Geschmack gehabt. Generell alles keinen Geschmack gehabt. I was very surprised. Big country. We go from New York to California, from California, San Francisco, Los Angeles, San Diego. We eat no test at all. Und ich war sehr überrascht. Wir sind dort durchs ganze Land gereist, von New York nach Kalifornien, von Los Angeles nach San Diego. Und überall haben wir gegessen und das Essen hatte nirgendwo irgendeinen Geschmack. This is the biggest superpower material country. Und die USA sind die größte Supermacht auf der ganzen Welt materiell gesehen. But now people, I don't know. With material, they forget to have test only get material thing. This is their aim. Aber dadurch, dass die nur auf das Materielle fokussiert sind dort, haben sie den Geschmack verloren. Der einzige Ziel ist Materialismus und der Geschmack am Leben und an allen Dingen, der ist verloren gegangen dadurch. With Mawlana Sheikh 2001, when he last long trip journey, last step it was in Karachi. This Uzbek Afghan refugee, there was a camp in Karachi. They invite every time we go there. Und 2001 waren wir mit Maulana Sheikh Nazim auf einer Reise und dann sind wir nach einer langen Reise in Karachi angekommen und dort haben sie uns in einem Flüchtlingsunterkunft, da waren usbekische und afghanische Flüchtlinge, haben sie uns eingeladen. And we went all madhouse and people selling in the street meat and other. We going through this. We see one butcher selling meat, and it was black. I thought they put a blanket on it, but it was a fly.
Und wir liefen dann da durch dieses Camp und da waren überall so Lehmhütten und auf der Straße verkauften sie Fleisch. Dann kamen wir an einem Stand vorbei und das ganze Fleisch war bedeckt. Ich dachte, sie hätten dort. Ich dachte, das ganze Fleisch war bedeckt, schwarz bedeckt. Und ich dachte, das wäre eine Decke. Aber es war keine Decke, sondern es waren alles Fliegen. Complete like a blanket. I thought they put to not come and fly on it. Und ich dachte, erst als ich das gesehen habe, da war eine Decke darüber. Und ich dachte, sie hätten die Decke darüber getan, damit keine Fliegen drauf kommen. Dann sah ich, als ich näher kam, dass die Decke selber aus Fliegen bestand. And we went to this place. They beginning to bring dishes. It is like coming from paradise. Und so, als wir dann ankamen an dem Ort, wo wir zum Essen eingeladen wurden, fingen sie an, die Speisen zu bringen. Und die Speisen waren so köstlich, dass ich dachte, die kommen vom Paradies. And each dish is coming more delicious than other. Und jeder Gang, also jedes Menü, was kam, war noch leckerer als das zuvor. Pilau, Börek, Mante, Kebab. Pilau, Börek, Mante, Kebab. But it's of course, first Mawlana said, look what, how it is very delicious. Other old Pakistani people also, there was very surprised, what is this? We never eat like this. Und Maulana sagte auch, schaut mal, wie lecker diese Speisen sind. Aber auch die ganzen Pakistanis, die da drumherum saßen, sie waren verwundert an diesem Tag, wie lecker diese Speisen waren. This is different between, as Dr. Selim saying, plastic food and real food. Und das ist der Unterschied zwischen Plastikessen und echtem Essen. It's without spirituality, it is a plastic. With spirituality, the most delicious thing, inshallah. Und ohne die Seele, ohne das Spirituelle, ist es Plastik, ein Plastikessen, und mit Spiritualität sind es die leckersten Speisen, die es gibt. Allah give us this test all time, inshallah, to not be cheated with the plastic and make our stomach blocked. Ja, möge Allah uns immer diese wahren, wahrhaftigen, leckeren Speisen geben und kein Plastik essen. Die Menschen, die sind bereit, sich selbst umzubringen, um irgendwie nach Amerika zu kommen. Yeah. People, they cheated and they are happy. Und die Leute werden betrogen und sind damit auch noch happy. Allah help us, inshallah, to be in right way, to be strong iman, inshallah. Möge Allah uns helfen, auf dem richtigen Weg zu sein und starken Iman zu bekommen. Tawfiq al-Fatiha. 10 past 11. Azan.